Hallo, herzlich willkommen im Somnishop. Mein Name ist Daniel. Und ich bin Hannes. Heute möchten wir euch erklären, wie die Nasenatmung funktioniert, warum sie so wichtig ist und wie sie mit dem Problem Schnarchen zusammenhängt. Wenn die Nase verstopft ist, kommt es oft zum Schnarchen. Denn geschwollene Nasenschleimhäute, etwa wenn man einen Schnupfen hat oder wenn die Nasenscheidewände gekrümmt sind, führen zu gesteigerten Atemwegsturbulenzen. Diese Turbulenzen führen dazu, dass das Gewebe im Rachenraum in Vibrationen versetzt wird. Diese Vibrationen nehmen wir als Schnarchgeräusch wahr. Außerdem stellt der Körper bei gestörter Nasenatmung auf Mundatmung um, was nicht nur Schnarchen begünstigt, sondern am Morgen auch zu trockenem Hals- und Mundgeruch führen und die Kariesbildung fördern kann. Um Schnarchen zu verhindern, sollte man deshalb die Nasenatmung fördern. Dafür gibt es mehr Möglichkeiten als das altbekannte Nasenspray, das wegen seiner Inhaltsstoffe allerdings schnell abhängig machen kann. Eine gute Alternative ist die Nasenspülung, die man vor dem Schlafen durchführen kann. Ein Video findet ihr dazu hier. Eine andere Möglichkeit ist es, einen Nasenspreizer zu benutzen. Das ist äußerst effektiv und zudem sehr komfortabel. Nähere Informationen dazu findet ihr hier. Wir halten also fest, eine freie Nase bedeutet in vielen Fällen kein Schnarchen. Zudem ist die Nasenatmung gesund und sehr wichtig, man kann die Nasenatmung auch fördern. Ein letzter Punkt, den man nicht vergessen darf, kein Schnarchen bedeutet erholsamen Schlaf. Wenn ihr jetzt noch Fragen zur Nasenatmung oder zu den von uns genannten Produkten habt, dann schaut doch einfach auf unsere Webseite. Der Link ist in der Infobox. Wir freuen uns über einen Daumen hoch und ein Abo unseres Kanals. Weitere Informationen findet ihr auch auf unseren anderen Social Media Kanälen. Wir wünschen Ihnen eine schnarchfreie und ruhige Nacht. Bis zum nächsten Mal.